Ja, da wird seine Gruppe, was ja auch viel kennen, das Tiroler Duo Franz und Lois, rund um den Kalkstein umetum sind ja die zwei weltbekannt gewesen. Also die zwei haben echt eine super Musik gemacht, da kann ich mich noch so gut erinnern. Bei die, wenn wir uns getroffen haben, die haben bei den Frühschoppen, beim Nosnaabend haben wir gespielt, auch mit denen. Also echt gewaltig Duo gewesen. Und da haben wir eine Ausgabe aus dem Jahre 1990. Ja, und da haben sie dazumal schon gefeiert, 20 Jahre. Also 1970 haben sie sich gegründet. Und da losen wir uns jetzt, jetzt muss ich nochmal umdrehen, weil ich's wieder nimmer weiß. Und zwar das Liedl „Der Winter in Tirol“, gell? Die haben ja oft, Après-Ski haben die viel gespielt, auch die zwei. Wie gesagt, „Der Winter in Tirol“ mit dem Tiroler Duo Franz und Lois.